Kann ich ausschliessen, dass alles um mich herum nur Illusion ist oder eben generiert ist durch einen Apparat, der so tut, wie wenn? Ich glaube eigentlich einfach, dass da um mich herum Gegenstände sind, wo handfest sind und wo existieren und andere Menschen sind da und Tiere sind da und Pflanzen sind da. Aber vielleicht ist das die grosse Truman Show. Ich habe es einfach noch nicht gemerkt. Ich finde wirklich, so solche Fragen, die sind so zu gross, als dass wir sie beantworten können. Ich glaube, da haben sich schon einige Zähne ausgebissen. Aber als Experiment funktioniert es natürlich extrem gut. Das heisst ja dann eigentlich auch, dass man sich Sachen könnte herdenken, schöne Sachen kann herdenken, nicht schöne Sachen könnte wegdenken. Das ist eigentlich noch eine spannende Ausgangslage. Wenn ich würde merken, dass das Ganze nur eine Illusion ist, dann würde ich, glaube ich, ein bisschen hässig werden, weil dann würde ich denken, warum haben denn nicht all die Systemfehler ausgemerzt? Warum gibt es Naturkatastrophen? Da hätten doch müssen mehr dran arbeiten. Oder warum gibt es Kriege? Das braucht es doch nicht. Warum gibt es tödliche Verkehrsunfälle? Wenn ihr da eine Truman Show macht, dann macht sie doch gut, dass niemand merkt, dass es eine ist. Dann wäre es die perfekte Show. Dann würde ich vielleicht so reagieren. Aber enttäuscht nicht, weil das ist eine gute Show.